Deine Fanboys staunen, du siehst hot aus und das finden sie echt super. Doch machst du die Fresse auf, bist du nur Fridolin, der Loser. Redest wie ein Allmann, klingst so unvergleichbar scheiße, während ich laut dir so zucker wie Han Solo oder Hulk bin. Mit deiner Punchline-Bibel machst du Überstunden. Aber was willst du tun? Ich habe Memes erfunden. Ich dachte, ich krieg nen Gegner in der vierten Runde, doch das ist grüner Riese gegen verirrter Junge. Ah, denn ich bin wie Hulk und präge das Internet. Du bist wie Peter Pan, denn du bist sehr nett. Doch was soll das bringen, wir sind zum Betteln hier, du Fuchs. Ich rüpse ins Mic und schon liegt dein Märchenland im Schutt. Manchmal carry ich die Crew, aber heute mal der Esel. Mach so weiter, dann wirst du das Konzept Freundschaft bald verstehen. Bist am Heulen, nur weswegen, weil ich Meme-Kultur nicht mag. Ich hab Memes geprägt, bevor sie's überhaupt erst gab. Frisch aus dem Ofen kommt der... Deine Rap-Versuche regen mich auf, weil du beweist damit gefühlt nur, dass du reden kannst. Wow, hast du auf jeden Fall drauf. Was die wenigsten nur sehen, machst keine Flowwechsel, sondern höchstens Redewendungen. Ich bring das Fass ins Rollen und du weißt, was ich mein. Es wird alles zu meinem, du hast die Szene geguckt. Du Achtelhemd, bist nie im Leben genug. Ey, was willst du tun? Haust du meinen Lehmtopf kaputt? Hey, listen. Deine Zeilen sind echt wack. Hey. Ich glaub, du weißt nicht, wie man rappt. Hey, Video hat einfach kein Konzept. Läufst nur durch die Gegend, so als willst du eigentlich ins Bett. Deine Texte sind für'n Arsch, okay, du disst meine Beziehung nicht. Der erste blonde Sunnyboy, der denkt, der hätte nen Plan. Bin in den Flitterwochen, du schaust SRB-Runden an. Oder backst dir aus Verzweiflung einen Lebkuchen, Mann. Du hatest Esel und den Kater, weil ich im Gegensatz zu dir jemanden am Start hab. Ich war schon ganz gespannt, was du diesmal so sagst. Wow, sheesh, ich hab Musiker am Start. Track beweist, dass Freundschaft und Diversität gewinnen und konstruierte Schönheitsbilder per se nicht stimmen. Der Film zeigt so vieles auf. Deinen Part sagst, solltest du denn eigentlich mal schauen. Ich sag, dass du mit deinen Texten hier ein Zeichen setzt. Doch die Lines sind alle hergeholt von weit, weit weg. Aus Mitleid spenden Dorftrottel dir ausschwängliches Lob. Doch wenn Pinocchio dir Props gibt, bist du aufgespießt und tot. Ich geb dir den Rest und ich schreit in den Kampf. Aber du so wart, ich muss dafür paar Items noch sammeln. Klar, klick mit links, jetzt ist Schreck zurück. Du schreckst zurück, weil ich dich no-name recherchieren musste. Hab ich einen Schreck gekriegt. Willst die Meute auf mich scheuchen? Echt nicht sehr nett. Ach. Das ist der Moment, wo ihr rennt. Ich geh nur auf die Knie, um dir in die Fresse zu hauen. Das ist meine Größe, doch bist selber nur 1,60, du Clown. Wenig gehaltvoll. Ich ess Lebkuchen zum Zeitvertreib. Wie geht's, wenn ich in Milch baden? Doch redet um den heißen Brei. Die Maske passt mal auf, dass sich kein Jäger erlegt. Doch die Warnung ist so, wie du taumelst, eh schon zu spät.